Die Serie der Retrobleie von Avid Carb bietet einige der beliebtesten Bleiformen aus vergangenen Tagen. Mit einer sehr robusten und strapazierfähigen Beschichtung halten diese Bleie auch den stärksten Beanspruchungen beim Fischen stand. Die neuartige Oberflächengeschichtung der Bleie hält deutlich länger als moderne lackierte Oberflächen. Die Retrobleie dieser Serie verfügen über ein neues Montagesystem der Wirbel, wodurch einzigartige Dreheigenschaften erreicht werden. Der doppelte Tönnchenwirbel wird direkt in das Blei eingelassen, anstatt an einer herkömmlichen Öse befestigt zu werden. Somit wird der Hakeffekt verbessert und gleichzeitig einem Verheddern der Schnur während des Wurfes entgegengewirkt. Die Retrobleie werden mit unserer einzigartigen Outline Carmo Oberfläche gefertigt, die sich jedem Gewässergrund anpasst und perfekt auf das Outline Terminal Tackle abgestimmt ist. Distance Peer Diese Retroform verfügt über ein stromlinienförmiges Design und ist für extreme Distanzen geeignet. Distance Bottle Dieses klassische Blei war unter Big Fish Anglern während der 90er Jahre in ganz Europa weit verbreitet und galt als eine der besten Bleiformen, die je entwickelt wurden. Das Distance Bottle Blei ist vielseitig einsetzbar und perfekt für die meisten Angelsituationen geeignet. Flat Gripper Das flache Gripper Blei wird vom Flussanglern aus ganz Europa geschätzt. Durch das Design mit herausstehenden Zähnen liegt dieses Blei fest am Grund und sorgt dafür, dass die Montage auch in Fließgewässern am Platz bleibt. Das Gripper Blei eignet sich auch sehr gut für das Fischen an steilen Kanten, wo es äußerst wichtig ist, dass sich die Montage nicht verzieht. Drop Off Inline Durch die perfekte zentrierte Gewichtsverteilung ist diese klassische Form die ideale Wahl für das Fischen mit PVA-Beuteln. Das Blei verfügt an einer Seite über eine Einkerbung, um eine Drop Off Montage zu fischen. Der Einsatz besteht aus einem starren Röhrchen und nimmt einen Wirbel oder einen Avid Quick Change Drop Off Stem auf. Das Drop Off Inline Blei bietet ebenfalls einen Inline Tail Rubber, der auch über unsere Outline Camo Oberfläche verfügt. Retro Blei sind in Gewichten von 1,5 bis 4 Hunden erhältlich. Retro aber mit einem modernen System. Die neuen Retro Blei von Avid Carve.